Eine beeinträchtigte Nasenatmung ist in vielen Fällen Mitauslöser für das Schnarchen. Mit einem sehr einfachen Test können Sie herausfinden, ob das auch bei Ihnen zutrifft. Stellen Sie sich vor einen Spiegel und halten Sie ein Nasenloch zu. Atmen Sie ruhig durch die Nase weiter. Achten Sie darauf, Ihren Mund geschlossen zu halten. Fällt das Nasenloch, das Sie nicht zuhalten, ein? Wenn ja, ist Ihre Nasenatmung höchstwahrscheinlich gestört. Machen Sie diesen Test nacheinander mit beiden Nasenlöchern. Nehmen Sie nun ein Streichholz und versuchen Sie vorsichtig, mit dem Holzende eines Ihrer Nasenlöcher zu weiten. Das andere Nasenloch halten Sie währenddessen geschlossen. Sollten Sie nun besser Luft bekommen als vorher, sind Ihre Nasenwege blockiert. Dadurch wird Ihre Nasenatmung behindert. Sie sind also höchstwahrscheinlich Nasenschnarcher. Ihnen helfen damit am besten Nasenspreizer, Nasenpflaster oder aber eine Nasendusche, damit die Atmung optimal durch die Nase funktioniert. Wenn Sie noch unsicher sind, machen Sie den Online-Schnarchtest von Somnishop.